Wenn Schlein singen, musizieren, weifenswitschern die Regeln. Morgens um sieben am Pfingstsonntag in Schlieben. Während andere Orte gemütlich in den Sonntag starten, wird dort traditionell der Sangeskunst gefrönt. Auf der Naturbühne am Springen kamen wieder zahlreiche Zuschauer zum Pfingstsingen mit dem Männergesangsverein 1836. Bei frischem Kaffee, vom offenen Feuer und frisch gebackenem Kuchen erfreute der Chor das zahlreiche Publikum. Als Gastchöre waren diesmal der Frauenchor Schlieben, der Frauenchor-Körber Schöner Kolpin, der gemischte Chor Schlieben und der Sängerverein Kirchheim mit von der Partie. Für das Begleitprogramm sorgten die Kremitz-Musikanten. Seit vielen Jahren ist das gemeinsame Singen am Morgen des Pfingstsonntags Tradition am Schliebener Weinberg. Es geht nahtlos über in einen zünftigen Frühschoppen, bei dem dann natürlich auch der Begleit des Schliebener Wein genossen werden kann. Die Kremitz-Musikanten Die Kremitz-Musikanten Die Kremitz-Musikanten